Jennifer, ich bin völlig beeindruckt. Ich weiß überhaupt nicht, was ich sagen soll. Das war einfach großartig. Also du hast mein Herz völlig zum Hibbeln gebracht. Ich habe immer noch völlig weiche Knie und habe Gänsehaut. Das ist meine Nummer, das mache ich sonst immer. Sie weint noch gar nicht, ist ja gut. Es war wirklich großartig. Ich finde, du hast eine unglaubliche Power. Das liebe ich total. Wenn du auf die Bühne kommst, weiß ich immer, es erwartet mich eine geile Performance. Und ich sage dir, wie du den Mikroständer weggeworfen hast. Es war sehr sexy.